Moin Leute, in diesem Jahr habe ich zum ersten Mal beim Lagerfeuerwerksverkauf Lastrup bestellt. Im Vordergrund sieht man einmal das 50 € Überraschungspaket und im Hintergrund ist noch der Rest meiner Bestellung. Da sind auch noch kleinere F1 Überraschungspakete und Böllereimer drin. Und ich würde sagen, wir schauen uns jetzt mal die Bestellung an und das große Überraschungspaket. Da schauen wir danach rein. Das sieht doch schon mal schön aus. 2 10-Liter Eimer vollgepackt mit Feuerwerk. Da ist alles Mögliche drin. Knallketten, China Cracker, Mega Corsin, ja, Thunder Kings. Halt alles gemischt. Schöner Eimer voll. Das Ganze auch noch ein zweites Mal. Kellerböller. Bang-Böller. Natürlich alles F2. Mit Zulassung. Aber habe ich so auch noch nicht gesehen. Hier haben wir noch einen Sticker. Dann haben wir 2x10 Raketen. Ich glaube von Bröckhoff müssten die sein. Ja, Bröckhoff. Nummer 1 und Nummer 2. Zwei Päckchen Lady Cracker. So, und dann nehme ich den großen Karton mal vom Tisch, denn hier haben wir noch zwei kleine Klasse 1 Überraschungspakete. So, erstmal das hier linke Paket. Die kleinen Überraschungspakete haben 10 € das Stück gekostet. Und wir sehen einen Haufen. Packung Halloween Lights von Keller. Jetzt haben wir hier Flippos, noch nie von gehört. Sehen aus wie diese Crackling Bits. Bengalfackeln von Nico, auch cool. Kleine Tischbombe, darf natürlich auch nicht fehlen. Partypopper. Was haben wir hier noch? Eisfontänen. Ja, schön. Also eine wirklich bunte, gute Mischung. Bodenkreisel. Was ist das? Leslie Joysticks. Also ich würde sagen, die 10 € auf jeden Fall wert. Wenn man sich überlegt, was so manches Sortiment heute kostet und was da für ein Kram drin ist, mit dem man eigentlich nichts anfangen kann. Was sind das? Bodenwirbel. Schön, ja, wenig Knallerbsen, oder beziehungsweise ich habe jetzt noch gar keine hier gesehen. Nochmal Crackling Balls. Oh, Traumfontänen von Komet. Chomet, ja, ich meine, die haben doch im Laden wahrscheinlich schon 3,99 € gekostet. Ja, tolle Mischung. Ich mache mal das zweite Paket auf. Mal schauen, ob es identisch ist oder ob da andere Sachen drin sind. So, Paket Nummer 2. Wieder die Bengalhölzer. Also die Sortierung scheint ähnlich zu sein. Ah, hier haben wir jetzt auch einmal Knallerbsen. Aber die gehören natürlich auch mal dazu. Ich mag nur nicht diese Sortimente, wo die wirklich als Füller benutzt werden. Wo man dann 5 Packungen Knallerbsen drin hat und der Rest ist Mist. Das Giraffe Stick. Okay, ja, Wunderkerzen. Bonsai-Fontänen. Wieder eine kleine Tischbombe.
Ein Knallbonbon. Und lange Wunderkerzen. Ja, da scheint die Sortierung tatsächlich ähnlich zu sein. Also einige Sachen hatten wir ja schon in einem anderen Paket. Ein paar Sachen sind aber auch neu. Aber man kann ja auch nicht 100% unterschiedliche Sachen reinpacken. Das macht ja keinen Sinn. Aber auch hier bin ich auf jeden Fall zufrieden. Ah ja, Disco Cracker. Die wollte ich tatsächlich auch haben. Cool, dass auch welche davon drin sind. Das war das zweite kleine Überraschungspaket. Ja, jetzt schauen wir uns noch das große für 50 Euro an. Gewicht ist auf jeden Fall schon mal ganz ordentlich. Na, dann schauen wir mal rein. Um das vorweg zu sagen, was heißt vorweg, ist ja jetzt mitten im Video, aber ich habe keine Kooperation mit dieser Firma, das ist meine eigene Bestellung. Das ist ein ganz normales Unboxing und fangen wir mit dem, oder jetzt geht es weiter mit dem 50 Euro Überraschungspaket. Wir haben einmal Fire Show Atlanta Bröckhoff kleine Raketen, 3 Stück. Dann die Plutonium-Raketen. Auch von Rubro sind sie. Okay, hatte ich auch noch nicht. Sehen interessant aus, kleine Raketen. 19 Gramm NEM sollen die pro Stück haben. Ja, da bin ich mal gespannt. Dann haben wir noch ein kleines Raketensortiment. Pyro Rebels, Air Style Rockets von Geisha. Sehe ich das hier richtig? Rubro, okay. Auch Rubro. Schönes Set. Naja, da haben wir ein bisschen F1. Die Bengal-Lichter, die hatten wir ja auch schon in den kleinen Überraschungspaketen. Aber die finde ich gut. Da kann man nicht genug von haben. Knallfrische Kaliber B von Funke. Die habe ich mir tatsächlich vor Ort auch noch gekauft. Sehr schön. Dann haben wir hier kleine Vulkane von Nico. Eruption. Ja, Thunderkongs. Aftershock Box. Ja, Thunderkong heißen sie ja von Leslie. Also kleine Bombenrohre. Salut wahrscheinlich. Ich hatte diese noch nicht. Werden wir dann sehen. Knallkette. Corsair Veco. 32 Schuss Pyrocracker-Kette. Baby-Raketen. Ja, mal sehen, was man damit so anstellen kann. Wir Wunderkerzen. Ich dachte erst, es wäre von Panda. Nee, nicht Panda. Sieht auch nach Bröckhoff oder so aus. Naja, Bröckhoff. Kleine Raketen von Rubro, 3 Stück. Die Moskitos. Cool, habe ich nicht mitgenommen dieses Jahr, aber dann habe ich sie ja hier drin. Ah ja, das Frosch-Sortiment. Ich glaube, das gab es früher bei Aldi oder Lidl. Schreibt es gerne in die Kommentare, falls ihr das wisst. Schön. Was ist das hier? 4 Farbfontäne. Ja, Elements. Silberfontäne mit farbigen Knistersternen. Ah ja, einen weißen Blinkeffekt. Ich dachte erst diese klassische 4-Farbfontäne, aber dann scheint es ja doch etwas anderes zu sein. Sieht aber gut aus. Dann haben wir noch Golpo Sander. Natürlich F2. Hatte ich aber auch noch nicht. Dann geht es hier weiter mit Batteriefeuerwerken. Die Gold von Leslie. Kleine Batterie, 10 Schuss. Ist aber auf jeden Fall ein nettes Ding. Dann haben wir hier eine etwas größere Batterie. Pandora Blink. Keine Ahnung, hatte ich noch nicht. Sagt mir gar nichts. Thunderpack. Ah, hier sind die kleinen Knaller drin, die wir in dem Böllerheimer auch hatten.
Interessant. Von Weco, GBV Weco. F1-Sortiment, das Monsterkessel, auch schon oft gehabt. Damals. Ist ja auch, ist nicht mehr so verbreitet, ist schon ein etwas älteres Sortiment. Dann haben wir hier 3 Packungen Thunder King. Noch Raketen. Ruthless Rockets. Alles klar. Black Mamba XL. Natürlich Schwarzpulverbeller, 2,2 Gramm NEM. Noch Knallketten, 2 Stück. Jeweils, was haben die? Müssen 200 Schuss sein, denke ich. Ich bin jetzt gerade ein bisschen blind hier. Aber ich denke, ja, 200 Schuss wahrscheinlich. Draußen hat auch jemand schon Feuerwerk gezündet. Schinken Shizing Cracker von Leslie. Was haben wir hier noch? Funke Star Kids, sehr schön. So langsam ist der Karton leer. Irrlichter von Nico. Speedies Pyrospeed von Keller. Noch eine Packung Super Thunder Kanonenschlag Shizing. Nochmal Powerballs oder Flashballs oder auch Granata. Und einmal die Thunder King Jumbo Box 80 Thunder Kings. Also ich muss sagen, 50 € für die große Box. Da bin ich vollkommen zufrieden mit dem Inhalt. Ist natürlich viel Kleinkram, aber das wollte ich dieses Jahr tatsächlich auch haben. Ich habe extra die ganzen Überraschungspakete bestellt, um mich überraschen zu lassen. Und weil ich dieses Jahr einfach auch kein großes Feuerwerk für Mitternacht geplant habe, kein großer Verbund, bisschen back to the roots, einfach Spaß zünden. Ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Und hier habe ich euch jetzt noch ganz professionell die Sachen dran gehängt, welche ich noch vor Ort gekauft habe. 100er Packung Rebel Thunder, 100er Packung Super Thunder Kanonenschlag Shizing, die Goldfontänen von Funke, ja, und zweimal die Knallfrosch Kaliber B. Damit wünsche ich euch einen guten Start ins neue Jahr oder einen guten Tag, falls wir es mitten im Jahr haben. Und man sieht sich.